mechanische Switches sind ja schon irgendwie eine coole Sache. Vor allem, wenn man lange Texte schreibt, sind so Cherry MX Blue Switches, die dann auch noch Feedback beim Tippen geben, echt angenehm. Der einzige Nachteil mechanischer Switches ist, dass sie einfach unglaublich laut sind. Doch heute schauen wir uns mal die neuen Cherry MX Red Silent Switches an. Denn die sind auch in deren neuen Tastatur verbaut, welche damit womöglich die leiseste mechanische Gaming-Tastatur der Welt ist. Zunächst mal möchte ich mir mit euch anschauen, wie genau die Lautstärke hier eigentlich vermindert wird. Naja, also dazu kann man leider nicht allzu viel sagen, doch wenn ihr sucht, dann würdet ihr diese Aussage auf der Webseite von Cherry finden. Und bitte nicht lachen, ich versuche so ernst wie möglich rüberzubringen. Die einzige Lösung aus einer Hand, patentierte Geräuschdämpfung durch integrierte 2-Komponenten-Stößel und weltweit einzigartige Gold Crosspoint Contact Technology. Also Lob, wer hier nicht lachen musste. Dem werdet ihr folgende Aussage auf der Webseite von Cherry finden. Die Geräuschdämpfung erfolgt im glasfaserverstärkten Sockel ohne Einwirkung von Third-Party-Lösungen auf den Schalter. Das bedeutet im Endeffekt, dass ihr hier eine verminderte Lautstärke dadurch habt, dass der Switch hier in einem glasfaserverstärkten Sockel gelagert wird. Ich habe hier mal einen kleinen Soundtest zwischen 3 Tastaturen gemacht. Dazu habe ich mir die Corsair K65 RGB Mini mit den Cherry MX Red Silver Switches genommen, dann auch die Corsair K68 Red Lite mit den Cherry MX Red Switches und natürlich noch die neue Tastatur von Cherry mit den Cherry MX Red Silent Switches. Das Ganze habe ich natürlich in Dezibel gemessen und nachher werdet ihr auch noch die Ergebnisse dazu sehen. Dazu muss ich sagen, dass ich bei diesem Test von einem Grundwert von 40 Dezibel ausgegangen bin. Das liegt daran, dass es im Raum um die 40 Dezibel laut war, wenn ich nicht gesprochen habe oder mich nicht bewegt habe. Die MX Red sind insgesamt gleich laut wie die MX Silver, doch eigentlich liegt das nur daran, dass die Leertaste bei den MX Red bzw. bei der K68 laut ist und die K68 mit den MX Red Switches eigentlich deutlich leiser. Denn die Leertaste zieht leider auch bei der Cherry mit den Red Silent Switches die maximale Lautstärke sehr stark nach oben. Im Gegensatz zur K65 RGB Mini, da ist nämlich die Grundlautstärke schon sehr laut und da hat die Leertaste bei meinen Tests auch nur maximal 3 Dezibel nach oben rausgeholt. Leertasten sind einfach ein großer Lärmfaktor, das liegt an mehreren Gründen. Zum einen ist die Leertaste die größte Taste auf der Tastatur, also einfach mit am meisten Platz für die Schallausbreitung. Unter anderem hat die Leertaste 2 Vierungen an der Seite, die nicht wirklich leise sind, die gleiten einfach nicht so smooth wie der Switch an sich. Es gibt noch einige Gründe mehr, aber das sind mal so 2 Beispiele. Die Leertaste sollte sich da aber nicht so anhören wie in diesem kleinen Video. Guys, do not buy this keyboard. The W, A, S, and D sound all really good. It's the spacebar that's making me get rid of it. Schreibt mir jetzt gerne mal in die Kommentare, ob ihr dieses kleine Video schon kanntet. Jetzt aber noch mal kurz zurück zu den Switches, denn in den Tests waren es ca. 10 Dezibel Differenz zu den MX Red und den MX Silver Switches von den Cherry MX Red Silent Switches. Doch tatsächlich muss man sagen, dass es in der Praxis deutlich mehr ist, einfach aus dem Grund, weil die Leertaste sehr laut ist, was ich euch gerade auch noch erklärt habe. Die Leertaste ist nicht so laut wie bei den anderen Tastaturen, weil da generell alle Tasten sehr laut sind, also eben das, was ich euch gerade erklärt habe.
aber trotzdem sind alle anderen Tasten nochmal 5 bis 10 Dezibel leiser. Das heißt, am Schluss habt ihr eine gesamte Differenz von den Cherry MX Red Silent und MX Red/MX Silver Switches von 15 bis 20 Dezibel, was dann doch nochmal deutlich mehr ist, und es ist auch deutlich mehr in der Praxis. Nichtsdestotrotz ist die Tastatur einfach deutlich leiser als viele, wenn nicht sogar alle anderen mechanischen Tastaturen derzeit auf dem Markt. Was man hier jedoch kritisieren muss, ist das Tippgefühl, das sich manchmal fast ein bisschen wie bei einer Rubberdome-Tastatur anfühlt. Und solltest du jetzt nicht genau wissen, was eine Rubberdome-Tastatur ist, schau mal in die Videobeschreibung, dort habe ich einen Artikel zu meiner Webseite verlinkt, dort erkläre ich alles, was du über Rubberdome und mechanische Tastaturen wissen musst. Aber nochmal kurz zum Tippgefühl, denn das war mir ein bisschen zu weich schon fast. Aber ihr braucht trotzdem nicht ganz so viel Kraft wie bei einer herkömmlichen Rubberdome-Tastatur, denn die MX Red Switches sind lineare Switches. Das heißt, dass sie ohne ansteigende oder abfallende Widerstände gedrückt werden können. Und sie sind mit einer Betätigungskraft von 45 Cn immer noch genauso leicht zu drücken wie die normalen MX Red Switches. Was ihr hierbei eben bedenken müsst, ist, dass sie sich einfach weicher klicken und nicht jeder mag das. Jetzt erstmal genug von Switches, schauen wir uns doch mal das neue Brett von Cherry genauer an. Technisch ist das Brett mit einer Polling Rate von 1000 Hz, im guten Standard unterwegs. Zudem ist jede Taste mit 16,7 Millionen Farben aus der Welt des RGBismus ausgestattet. Und durch das transparente Design der Switches kommen die Farben noch besser zur Geltung. Die Verarbeitung ist, sagen wir in Ordnung, denn das Teil hatte einfach nur ein Plastikgehäuse und auch nur ein gummiertes Kabel, was ich jetzt nicht weiter schlimm finde, aber schreibt einfach mal eure Meinung dazu unten in die Kommentare. Also nach meiner Meinung sind die Keycaps hier etwas gewöhnungsbedürftig, da sie recht glatt sind. Das heißt nicht, dass sie schlecht sind, und sie sind auch nicht super glatt. Nur wenn man von einer K65 RGB Mini und deren Standard Keycaps auf diese Tastatur umsteigt, dann wird man es anfänglich als ein bisschen rutschig betrachten, da man manchmal so ein komisches Gefühl bekommt, wenn man so, nicht so richtig auf die Tasten drückt, sondern die Tasten nur so halb mit dem Finger erwischt oder so, dann fühlt sich das ein bisschen komisch an. Trotzdem gehören die Keycaps, die hier verbaut sind, zu den eher hochwertigen PBT Double Shot Keycaps. Zudem ist die Tastatur im TKL-Design, was sie recht kompakt auf dem Schreibtisch macht. Und zudem ist das Cherry-Logo aus geriffeltem Alu und ins Gehäuse eingelassen. Dies ist auch noch ein schönes Detail. Kommen wir jetzt aber mal zu meinem persönlichen Fazit. Zunächst muss ich sagen, dass der Preis mit 80 € aus meiner Sicht noch voll in Ordnung ist, weil man hier doch ein recht gutes Gesamtpaket kriegt. Wenn man nach leisen Tastaturen sucht, klar, kann man sagen, wäre eine höhere Polling Rate erwünschenswert, auch weil der Trend gerade immer mehr in Richtung 8000 Hertz geht und wir schon 1-2 Tastaturen haben, die das können, und da wäre so eine Zwischenpolling Rate mit 2000 oder 3000 Hertz natürlich cool, aber ich denke, wenn man nach einer leisen Tastatur sucht, hat man hier wirklich keine 8000 Hertz Polling Rate. Obwohl die MX Red ja teilweise sogar im E-Sports-Bereich verwendet werden, glaube ich nicht, dass man diese speziellen Red Switches dafür verwenden wird. Einfach weil ich finde, sie klicken sich dafür ein bisschen zu weich, als so ein richtiges E-Sport-Style zu sein. Doch ich muss wirklich sagen, ich bin ein großer Fan dieser Tastatur und auch der verbauten Switches. Einfach weil sie nicht so laut sind. Das ist, wenn man mal nachts eine Runde zocken will und nicht das halbe Haus aufwecken will, weil die Tastatur klickt wie sonst was, einfach echt cool. Also für 80 € bekommt man hier echt schon eine echte Innovation, was den Sound von Tastaturen und Switches angeht, und vor allem, weil das Teil dem Clicky-Trend, also MX Blue Switches und den ganzen China Switches, die die ganzen Custom-Typen in ihrer Tastatur verbauen, wirklich mal entgegenwirkt, was ich echt cool finde. Und mit diesen Worten verabschiede ich mich für heute. Das war's von mir. Vergesst nicht zu liken, zu abonnieren und zu kommentieren. Rein und ciao.